Das Verb liegen. Gegenwart, Präsenz. Ich liege auf dem Sofa. Du liegst am Strand. Er, sie, es liegt im Bett. Wir liegen im Gras. Ihr liegt auf der Terrasse. Sie liegen auf dem Tisch. Vollendete Gegenwart. Perfekt. Ich habe im Bett gelegen. Du hast auf dem Sofa gelegen. Er, sie, es hat am Strand gelegen. Wir haben auf der Wiese gelegen. Ihr habt im Pool gelegen. Sie haben im Graben gelegen. Vergangenheit Präteritum. Ich lag gestern im Bett. Du lagst auf dem Teppich. Er, sie, es lag auf der Wiese. Wir lagen am See in der Sonne. Ihr lagt schlafend im Auto. Sie lagen auf dem Boden. Vollendete Vergangenheit. Plusquamperfekt. Ich hatte schon im Bett gelegen. Du hattest im Garten gelegen. Er, sie, es hatte auf dem Teppich gelegen. Wir hatten schon in der Sonne gelegen. Ihr hattet bereits gelegen. Sie hatten im Zelt gelegen. Zukunft. Future 1. Ich werde morgen im Bett liegen. Du wirst heute auf dem Sofa liegen. Er, sie, es wird im Zimmer liegen. Wir werden am Strand liegen. Ihr werdet im Zelt liegen. Sie werden im Krankenhaus liegen. Vollendete Zukunft. Future 2. Ich werde im Bett gelegen haben. Du wirst auf dem Sofa gelegen haben. Er, sie, es wird gelegen haben. Wir werden am Strand gelegen haben. Ihr werdet auf der Wiese gelegen haben. Sie werden in der Sonne gelegen haben. ф Untertitelung des ZDF, 2020